Joooooo! Und Schauf, oder? Wir schaufeln für hinten, oder nicht? Ist der zu schauf, oder seid ihr zu schwach? Unser Tabasco, hier, im Zelt. Hansi, gib da, ja, Alter, da macht's aus der Gewolltel! Und jetzt, Frau Houten, seid ihr zu schwach? Wer ist der nächste Tabasco-Kandidat, hier, im Zelt?